Da, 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 da. Oh. Sally, ich bin der Pinter Ritter. Ich heiße Real Life Gideon. Ich bin der Max Exe. Ich heisse Jorin. Wir machen jetzt Roll to Go. Machen jetzt also P90 auf Gold. Hätte man können früher sagen. Also der Knilli macht auf Gold. Der, was filmt, also der, was aufnimmt, oder? Das ist ein recht stinkiger Sieg. Kein ganz geiler Keib. Friendly Predator missile inbound. Weißt du dir, weißt du, wir lieben unsere Abonnenten. Wir laden sie auch mal zum Whisky trinken ein. Whisky? Ja, Whisky. Gell, Kili? Verdammt, Ich bin nervös. Ich auch. Was ist es? Wir machen alles, Plays Gameplays und alles eigentlich immer auf Schweizerdeutsch. Genau. Wir haben gefunden, es hat schon genug Deutsch, also hochdeutsche Channel und so. Also sie machen es schon genug Hochdeutsch. Wenn wir denken. Ja, komm, wenn wir die Schweizerdeutsch zu alten Schweizerdeutsch, oder? Wir müssen das wieder ein bisschen aufholen. Hey Gabriel, heimkommen, kannst heimkommen, Gabriel. Die Schnarre zu, Gottverdammt nochmal. Dort oben links, rechts ist ein. UAV online. 500 Abonnenten machen wir Real Life. Das Real Life Video, ja. Mit uns drei hübschen Männern. Mit uns drei schönsten Schweizer Naturschönheiten. Also, wir schwingen auch noch, oder? Nein, Spaß. Ja, wir filmen dann weißt du, wie wir im Schwimmbad rumtanzen. Ja, das sehen wir jetzt dann. Schwingen, nicht schwimmen, ja, verdammt. Nein, ist gut, ich habe keinen Hunger. Ja, vielleicht dann ahne ich mir etwas. Vielleicht Nachbar, aber jetzt noch nicht gerade. Ah, nein. Oh, hast mich gnaschen. Mich gnaschen. Ich bin da mit Ding am Reden. Nimm den Helikopter ab, du bist doch ein Säuhund. Friendly Hind inbound. Ja, der hat mir jetzt gerade aufgeschlitzt. Weißt du, was mache ich verdammt gern? Nein. Jetzt game ich eigentlich gar nicht. Ich gehe einfach zu den Gegnern und springe sie an. Ja? Hey, lass mich doch durch, du verdammte Ohrendrack! Lemmel! Komm führen, zeig dich Perser, komm, ja. Weg ist er. Enemy recon drone incoming. Der Name ist Gordon Bleu. Ah ja, die Ohren du gerne essen, oder? Das ist also, er redet gerne über das Essen. Achtung! Verdammte Säuchel! Du Hurenlümmel! We've lost the lead! Mein Gott, sind die Gegner... Ah, ich habe 4:5, Affig! Wow! We've taken the lead! Ja, die Presse ist 20, bringt dir jetzt auch nichts mehr. Longshot! Du verdammte Scheiße! We've taken the lead! Ich bin jetzt gerade Level Waffenstufe 6, L108, aber ich bin jetzt verglichen. Hinter dir ist ein Siech da. Ah ne. Jetzt komme ich mit den Striker, die dich jetzt hochleveln ein bisschen. 300, 400. Enemy care package incoming. Was machen die heute Abend noch? Was? Machen die heute Abend noch? Schlafen. Care package incoming. Ich habe nur viel gefragt, ob wir... Oh, kommt der an Kilby? Ah ja? Aber das gar nicht, mache ich nicht mehr. Weißt du noch gestern? Bis am 5 Uhr ist. Oder dort, wo wir gesnooset haben. Ja. Ja, Kiri, erzähl das du. Enemy strafe run. Nein, das Geilste ist, wir Wenn sind ich game, heimgekommen. konzentriere mich. Wir sind heimgelaufen. Da war gerade ein Booster gewesen. Dann haben wir mal die geilste Idee gehabt, so eine Lampe heimnehmen, weißt du. Aber auch Haben wir das- Scheissteil. Haben wir das gemacht? Kann ich daheim nein, also bei meiner Katze beim Futter ran da. In dem Sinne, Katze Lampe zum Essen. Also. Von dem her hat sie noch Freude. Ist das mal modern, oder? Kann ich nicht hören? Sonic, Du schnaufst schon so. schnauf nicht so laut. Ja? Ja, gell, man muss ja etwas machen fürs Geld. Da drinnen ist einer, aber ich kann den nicht nehmen. Auf, da kommt er! Das Viehhund, die bringen mir nicht mehr um! Ja, wir wären sehr froh ums Kurze. Wenn sie es abonnieren Nein, oder? würden, Oder das Kiri wären und wir froh. Jorim. Wir wären doch sehr froh, Wenn sie es abonnieren würden. wir wären sehr herzlich berührt, wenn uns jemand abonnieren würde, oder? Ja, nett. Du gehst das einmal. Bedein, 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 bedein. Weißt du, das schiesst immer noch weiter, Gott. Oh, ich bin durch. Das Du hure gehst Teil. 14:11. Ja, ich hab die geilste. Aber YOLO. Scheiße. Okay, was läuft jetzt? Was reden? Ja, das wär's gewesen, oder? Und wir freuen uns. Verdammt. Und es kommt gleich das nächste Video. Our roll to gold! Scheiße! Ciao miteinander. Schöne. Mach's gut. Brrr.